Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Was malst du da, Florina? Ein Haus. Ich will auch malen. Oh nein. Oh, Entschuldigung. Ah, ich weiß was. Wow, ein Schmetterling. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Los, wirf, Florina. Okay. Ja. Der war weit. Was ist das denn? Komm mal, Florina. Was hast du denn da? Aha. Das ist ja eine Schatzkarte. Tja. Hey, das ist doch unser Bauernhof. Hier ist der Sandkasten. Da ist das Baumhaus. Hm, das ist das Haus. Dann ist der Schatz also. Hm, im Blumenbeet. Haha. Los, lass uns das sehen. Mhm. Und, hast du schon was gefunden? Nein, hier ist kein Schatz. Schade. Aber warte mal. Ja? Ich hab eine Dose gefunden. Eine Dose? Ja, und da steckt noch was drin. Ein neuer Hinweis. Hm. Was steht denn drauf? Das ist die Rutsche. Das heißt bestimmt, dass wir rutschen müssen. Ja, du hast recht. Auf geht's. Hm. Komm, Florina, schneller. Gleich sind wir da. Jupp. Jippie. Juhu. Ah, guck mal. Da ist unser Schatz. Jemand hat ihn unter dem Blätterhaufen versteckt. Ui. Oh. Glitzersteine. Hey ho, Pirat. Ihr habt den Schatz gefunden. Bringt ihn schnell aufs Schirm. Ja. Ei, ei, Captain. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Schönes Buch. Oh, noch ein Schmetterling. Gib mal her. Jetzt sehen beide gleich aus. Hallo. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Hepp, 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 hepp. Hopp, hopp, hopp. Oh, oh. Ei, ei, ei. Ach. Mh, lecker. Haha. Na bitte. Ist doch kein Problem. So ist es viel leichter. Mh, mh, mh. Mh, mh. Muppi, du. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Drei Äpfel und dann diesen hier zieht Kalito. Ja, so könnte es klappen. Okay, los geht's. Oh, lecker. Äpfel. Hopp, mham, mham, hopp, mham, hopp, mham. Ähm, los und jetzt dran ziehen. Ja, tja. Muppi, du, es hat funktioniert. Ein richtig guter Blumengießautomat. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo, Togolino. Vorsicht, Huhn. Puh. Ach. Bitte schön. Super. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Togolino. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Komm, den schnappen wir uns Du bist das? Hallo, da bin ich Hallo, Togolino Rot ist meine Lieblingsfarbe Blau? Ich hab die Latte doch rot angemalt So, jetzt aber Was? Hier stimmt doch was nicht Na, warte Monty? Waren das etwa immer neue blaue Leitern, die ich angemalt habe? Mhm, ich brauchte nämlich ganz viele rote Leitern Überraschung Haha, ein Klettergerüst Ganz in meiner Lieblingsfarbe Haha, Wuppidu Hallo Da bin ich Hallo, Togolino Hallo, da bin ich Hallo, Togolino Heute werde ich einen riesigen Fisch angeln Oh, ich hab was Keine Taucherflosse Nicht schlecht Wow Ups Ui, hier ist noch eine Au Helft mich, ich hab was ganz Schwere Sofort Okay Hu, hu Ta-da Wuppidu, ein riesengroßer Monty-Fisch Hallo Da bin ich Hallo, Togolino Moment mal Hey, Kalito Kannst du deine Äpfel auch woanders hinwerfen? Ups Ah Super Juhu Hallo Da bin ich Hallo, Togolino Oh, eine kleine Raupe Du sollst nicht nass werden Bitte sehr Ah, die Sonne scheint Super zum draußen spielen Ja nun, es regnet ja Hm Hä, hat's schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling Der Weg ist frei Bitte schön Hm Das ist ja ein seltsamer Regen Du musst doch mal sehen Uah Wo der herkommt Ach, du lässt es hier regnen Ja, ich gieß die Blumen Darf ich auch mal? Klar, bitte schön Nanu, jetzt kommt ja gar kein Wasser mehr Vielleicht ist ja der Schlauch abgegangen Warte, ich schau mal Brauchst du nichts Was ist wieder da? Hallo Da bin ich Hallo, Togolino Und Schuss Wo ist der Ball denn hin? Der ist weg Hier ist er nicht Hier ist er nicht Hm Hä? Frau Huhn Darf ich mal in die Nest sehen? Ah Ab ihn Hallo Da bin ich Hallo Togolino Na super Florina Jetzt sind wir beide zusammen Togolino Aber ich kann kein Ballett Tanz wie du willst Tanz wie du willst Ich mach dann mit Oh Togolino Ja Hallo Da bin ich Hallo Togolino Da muss noch mehr Spülmittel rein. Sehr gut. Und los. Wow, cool. Die schnappe ich mir. Boah, eine Togolino-Blase. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Hey. Bravo. Hey, cooler Sprung. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Oh, das ist die letzte. Ich oder du? Wir zählen aus. Eins und zwei. Ich und du. Mäh und mu. Mu, pi, du. Für dich. Aha. Hey, Carlito. Diese Erdbeere gehört Florina. Ah. Mu, pi, du. Na gut. Hau rein. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Mh, lecker. Bäh. Der ist wohl faul. Ah, ich weiß was. Und fertig. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Ich bin zu schwer. Und jetzt? Ah, danke. Danke, Uwe. Hallo, da bin ich. Hallo, Togolino. Willkommen zur Bauernhof-Olympiade. Alle bereit? Ja. Los geht's mit Gewicht heben. Der Hund geht an Togolino. Jetzt kommt der Apfellauf. Oh, oh. Dumm, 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 dumm. Ha, er ist da. Moment mal, feststecken gilt aber nicht. Deshalb hat Florina gewonnen. Bravo. Weiter geht's. Wer rutscht am weitesten? Hui. Tum. Platz da. Ich komme. Yippie. Ui, der Punkt geht an Kalito. Alle haben einen Punkt. Wir brauchen noch eine Aufgabe. Kirschkern weit spucken. Hand. Nicht schlecht. Yippie. Jetzt du, Togolino. Wow. Togolino hat gewonnen. Super, Togolino. Gratuliere. Buppidu. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Und los geht's. So, mal gucken. Wie geht das denn? Überraschung. Super, super Bild. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Guck mal, Monty. Mein Auto. Warte. Ja, schneller. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. Hallo. Da bin ich. Hallo, Togolino. So. Und fertig ist die Hühnerschau. Hast du Lust, noch mehr coole Videos zu sehen? Dann tippe jetzt ein Video an. Viel Spaß und bis gleich. Dein Togolino.